Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Wenn wir abstechen und wir nehmen ihm seine Chicas. Ja, eben, da habe ich jetzt auch gedacht. Stell dir vor. Ur auf Ghetto, dann nehmen wir so in die Tür und sagen so, legt jetzt grün an. So. Ja. Nein. Das ist richtig dumm, Bro. Das ist ein richtig dummer Gedanke. Bro, ich habe einen Baseballschläger, wir können uns auf den Kopf schlagen und dann packen wir sie in den Haar und diese easy Hüte tragen. Und dann wachen sie auf, es ist schon grün an und so. Let's go. Back, back, 44. Back, back, as we go. Und der eine wird sicher noch stehen. Gell, Mann? Du hast dich verliebt, der hat sich verliebt, Bro. Nein, aber wir brauchen vier Leute aus Spaß. Der hat sich verliebt in May, Bro. Ah, Ja, was wäre, wenn wir es alle drei zu CGF würden einladen oder so? Ah, wollte Nein. einfach ihre Füße sehen, Bro. Bro, bring mir andere, ich rühre die weg wie ein Nasstücher. Also, der Paco hat so eine Fatty. Melinda Padilla, Nein, ist schon eine Fatty. Miranda, nein, Vella, Stella, Miranda, Stella, Bella. Vella. Melina Padilla. Ich bin hure nervös, weil ich kann Go-Kart fahren. Racetrack hier, bitch. Links, schau, da ist die Map vor dem Rennen. Und so ist Go-Kart aufgebaut. Interessant. Nice. Sexy. Nice. Sexy as fuck. Underground Race. Bobby. Hallo, ist jemand zu Hause? Nur zweite. Also komm, ich lade den ersten. Das wird das so sein. Prophezeiung ist schon mal. Kater der Dritte. Kater, wo bist du? Komm, wir machen ein Familienfoto. Ja, schau, jetzt will er wieder reinschiessen. Jetzt will er unbedingt an meinen Platz, Mann. So wie immer. Nein, ich komme nicht Schon rauf. Ich komme nicht rauf. Ja, kommst du nicht rauf, Kater? Oh, warum ist das klein? Ja, so ist gut. Ich bin ein Kind. So eifersüchtig, mach gegen mich, mach gegen mich, schau gegen mich. Ja, genau so. Ja, das ist gut. Das ist gut. Aber ich muss ein bisschen näher her. Ja, so, perfekt. Wow, das wird so brutal. Freue mich schon. Ja. Ah, warte, sie kommen, wir bewegen so. Zeugs, der Tarek sieht aus wie so ein dicker Onkel. Er hat schon Verfickst du mich den ganzen über? Belly, hier, schau da, hier. Das sind alles Muskeln. Ja, I doubt it. Hey, was muss man machen, Alter? Ich check gar nicht. Da kannst du zu mir kommen, komm. Wir sind zusammen führen. Da kannst du zu mir kommen. Ah, ich hasse den Lift. Wieso? Hast du Platzangst? Ja, das und ich habe Angst, dass ich wieder irgendwo durch einen Spalt durchgehe. Das ist mir schon mal passiert. Oh shit. Ah. Aber jetzt hier, ah! Ich bekomme auch Paranoia, ja, Angst. Minus 12. Das mit 13, oh Gott. Oha, wo bringst du uns her, Mann? Ich tau. Ah. Raid in Erdkern hier. Es passiert sicher ein hure cringe Film oder so, Mann. Es werden sicher so Leute zerstückelt oder irgendetwas. Oh Gott. Sicher links. Oha, geht's im Garderobe. Ich muss mich noch anziehen, umziehen, anlegen, umlegen. Ah, muss man sich gar nicht. Ah, muss man sich gar nicht umziehen. Bro, what action? Ich darf meine North Face Jacke nicht dreckig machen. Oh. Oh, Ja, crazy, Mann. Hey, ich hab keine Ahnung, wie ich muss fahren, hä? Einfach normal Gas geben, hä? Ja, einfach ins Auto. Nein, Oh du musst Gott. rückwärts fahren. Schau du, dass du ans Ende kommst. Bahn von Mario Kart. Wie viele Runden hast du gemacht? 3. Okay. Klassisch. Bro, was für Boost. Ah, Gurta. Was für Nagelwand? Das war klar gewesen. Ich bin so schlecht. Nein, nein, Mann, wer ist das? Du bist ja noch schlechter als ich, Mann. Ist schon das letzte, gell? Hey, ich höre wieder lachen. Hat er mich gerade ausgelacht? Ja. Ich hab gesagt, ich werde der Erste. Nochmal, nochmal hier, mach nochmal, nochmal. Das ist eine Manila sitzen, ich schwör's dir. Hä? Warte! Zwei!